Hallo zusammen. Nachdem ich nach meinem Unfall jetzt wieder körperlich soweit hergestellt bin, kommt jetzt der nächste Schritt, bevor ich quasi wieder mit dem Radfahren loslegen kann. Und zwar muss ich mein Fahrrad wieder richten. Ich hatte ziemlich viel Glück. Bei meinem Fahrrad ist nicht so viel kaputt gegangen. Der Schalthebel ist abgerissen und das Lenkerband ist beschädigt worden. Und das werde ich jetzt reparieren. Die Ersatzteile habe ich in den letzten Tagen schon besorgt. Einmal der Schalthebel und einmal das Lenkerband. Nachdem ich das Fahrrad komplett selber aufgebaut habe, ist es jetzt tatsächlich für mich nichts Neues, das Ganze auszutauschen. Allerdings bin ich mir sicher, dass das noch nicht so leicht von der Hand gehen wird. So, nach stundenlangen Schrauben ist es jetzt doch schon geschafft und mein hübsches Fahrrad ist wieder einsatzbereit.